Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Wenn ihr neu auf diesem Kanal seid, hier geht es um Patchwork, Quilten und um kleine Nähprojekte. So wie heute. Heute geht es um diesen Tischläufer. Der ist sehr einfach zu arbeiten, denn er besteht ausschließlich aus Dreiecken. Wenn ihr Lust habt, arbeiten wir diesen Tischläufer jetzt gemeinsam. Herzlich willkommen bei Needle Engine. Mein Name ist Elke. Wir legen los. Unser Quilt besteht aus Dreiecken und diese Dreiecke möchten wir nun einmal arrangieren. Mit der ersten Farbe bilden wir einen Stern. Wir bilden die Mitte. Jede Sternzacke besteht aus zwei Dreiecken. Zwei Dreiecke bilden eine Zacke. Unser erster Stern ist fertig und den Stern flankieren wir nun mit roten Sternen. Die erste Zacke von unserem Stern bildet schon eine Zacke von unserem roten Stern. Jede Zacke besteht erneut aus zwei Dreiecken. Das wiederholen wir auf der zweiten Seite. Unsere drei Sterne umrunden wir nun mit einem Goldton. Wir flankieren alle drei Sterne in Gold. Das Ganze fassen wir nun noch einmal ein mit der Farbe des mittleren Sterns, sodass aus dem mittleren Stern ein Negativstern wird. Die Materialangaben zum Video findet ihr hier in der Videobeschreibung. Wir haben den inneren Stern aufgebaut, wir haben den Stern mit einem roten Stern an beiden Seiten flankiert. Wir haben unsere drei Sterne in einer Reihe mit einer Farbe umrundet, die das Ganze absetzt. Und wir haben diese Rundung noch einmal wiederholt mit der Farbe des mittleren Sterns. Das Ganze möchten wir nun aneinander nähen. Zuerst einmal möchten wir diese drei Dreiecke aneinander nähen. Wir nähen Reihe für Reihe. Wir nehmen das obere Dreieck, falten das auf unser unteres Dreieck. Wir legen unsere Seiten ganz genau aufeinander und nähen diese Linie nun einmal ab. Ich nehme mir so einen Helfer, ein Stückchen Stoff, das ich einfach unter meine Maschine schiebe, über das ich nun nähen kann. Und das hilft mir zu einem schönen Nahtanfang. Meine gerade Linie richte ich an meinen vorgezeichneten Linien aus. Ich habe meine Nahtlinie, ich habe an beiden Seiten einmal eine Nahtzugabe von einem Viertel-Inch eingezeichnet. Und meine Stoffaußenkante schiebe ich nun an eine dieser Viertel-Inch Nählinien und meine Naht wird jetzt genau über diesen roten eingezeichneten Strich verlaufen. Wie ihr diesen Helfer selber anfertigen könnt, habe ich euch hier verlinkt. Da kommt ihr zu einem Video, wo wir genau das gemeinsam machen. Wenn euch das Video gefällt und ihr mir das gerne mitteilen möchtet, würde ich mich riesig über einen Daumen nach oben freuen. So schaut das Ganze nun aus. Wir falten unser Dreieck auseinander und wir legen beide Stoffstücke noch einmal an. Das dritte Stoffstück nähen wir nun auf die zweite Seite. Wir schlagen also unsere zusammengenähten Stoffe über und legen das dritte Stoffstück an. Hier ist unsere Nahtlinie. Wir legen beide Stoffe aufeinander. Wir schlagen diese untere Ecke zurück und haben nun wieder zwei Dreiecke, die ganz genau aneinander schlagen. Das nähen wir wieder mit einem Viertel-Inch Nahtzugabe ab. Unsere Nahtzugabenlinie liegt genau an der Stoffaußenkante und unsere Nahtlinie liegt genau in diesem kleinen gebildeten V. Das nähen wir einmal ab. Wir streichen unseren Stoff wieder nach außen. Und unsere erste Reihe ist fertig. Diese fertige Reihe, so sieht das aus, setzen wir nun wieder an seinen Platz. Die erste Reihe ist fertig, bei der zweiten verfahren wir ganz genauso. Wir nehmen das obere Dreieck, nähen das an das nächste, das nächste, das nächste und das nächste Dreieck und wir erhalten einen fertigen Streifen. Bei unserem Streifen laufen
Bei dem ersten Dreieck beide Nähte nach außen. Alle übrigen Nähte verlaufen dann in eine Richtung. Und unseren zweiten genähten Streifen setzen wir ebenfalls an. Wir nähen Reihe für Reihe zusammen und so schaut das Ganze dann aus. Als nächstes möchten wir die einzelnen Reihen zusammennähen. Wir nehmen das äußere Dreieck, schlagen das über die nächste Reihe und nehmen das mit zur Maschine. Wir richten unser Dreieck ganz genau aus und nähen einmal das äußere Dreieck an. Das Dreieck schlagen wir nach außen zurück. Die Nahtzugabe geht zum Dreieck, zum kleinen Dreieck. Und die erste Reihe ist fertig. Wir nehmen von unserem Quilt die nächste Reihe, legen diese beiden Reihen wieder zueinander, schlagen beide Seiten übereinander und nun haben wir hier zwei Kreuze. Zweimal Nahtzugaben, die aufeinandertreffen wollen, und zwar genau in dieser Spitze. Diese beiden Spitzen markieren wir uns. Wir gehen durch das eine Kreuz und wir gehen durch das zweite Kreuz. Wir richten unsere Stoffe ganz genau aus. Unsere Nadel fixiert genau den Punkt auf beiden Seiten und wir fixieren diesen Punkt rechts und links. Unsere erste Nadel können wir wieder entfernen und wenn wir nun nähen, nähen wir nicht genau auf diesem Punkt, dann würde das nachher immer aussehen, als hätten wir den Punkt vernäht und würden den verlieren. Wir nähen ein Stück vor dem Punkt, denn all unsere Stofflagen, die brauchen Raum, wenn wir die nach außen schlagen. Das heißt, wir nähen in etwa 1 Millimeter vor diesem Punkt über unsere Naht. Wir nutzen wieder unsere Hilfslinien, legen das wieder an. Hier haben wir wieder dieses Kontroll-V. So, schieben das unter unsere Nadel. Ja, jetzt liegt es richtig. Jetzt nähen wir. Das Ganze ist jetzt schon gesichert. Legen die Stofflagen. Nähen bis zu unserem Punkt. Hier können wir jetzt unsere erste Sicherheitsnadel schon entfernen. Unser Füßchen sichert den Stoff. Wir haben bis dahin genäht. Und jetzt nähen wir nicht genau über den Punkt. Wir nähen knapp über den Punkt. Circa 1 Millimeter an diesem Punkt vorbei. Zweite Nadel können wir entfernen und wir nähen weiter. Bis zum Ende durch. Das Ganze schlagen wir einmal auseinander und wir haben beide Ecken ganz genau getroffen. Hier nähen wir nun die nächste Seite an und die nächste Seite und die nächste Seite, bis alle Reihen zusammengesetzt sind. So schaut das Ganze nun aus und das nehmen wir nun mit an den Arbeitsplatz. Und wir bügeln unsere Nahtzugabe in eine Richtung. Das heißt, wir bügeln nicht, wir pressen nur. Wir möchten das nicht irgendwie stressen. Wir pressen einfach nur die Nähte flach. Reihe für Reihe auf beiden Seiten. So schaut das Ganze nun aus und nun möchten wir diese Ecken trimmen. Wir schauen, dass wir 1 cm von unserer rot-goldenen Raute entfernt zuschneiden. Das gleiche wiederholen wir auf der anderen Seite. Wir trimmen hier an den Seiten noch unsere Eselsohren. So schaut das Ganze nun aus. Yay! Und als nächstes wird aus unserem Quilttop ein Sandwich. Um unseren Tischläufer zu quilten, stellen wir zunächst einmal die Maschine ein. Wir versenken unseren Transporteur. Ich habe noch so eine weiche Matte untergelegt, damit der Quilt gleich besser über die Fläche gleitet. Meine Maschine hat einen Gradstich eingestellt, die Stichlänge steht auf 0 und als Nadel habe ich die Quiltnadel Stärke 75 genommen. Ein Linealfüßchen habe ich auch schon angesetzt, denn ich möchte meinen Quilt mit dem Omnigrid-Lineal quilten. Unser Omnigrid-Lineal hat eine Stärke von 3 mm, daher eignet sich das ganz wunderbar zum Quilten.
Mein Quilt-Sandwich habe ich zusammengesetzt, den Unterstoff, Flieseline X50 und mein Top. Flieseline X50 ist ein leicht wattiertes Vlies mit einem aufbügelbaren Gitter. Das können wir auf unseren Stoff aufbügeln. Ich bügele das auf meinen Unterstoff. Dadurch habe ich die Gewissheit, dass mein Unterstoff auf jeden Fall richtig gerade liegen bleibt und ich nicht nachher auf der Rückseite irgendwelche Falten mit eingearbeitet habe. Mein Quilt-Sandwich habe ich mit Nadeln zusammengesteckt, damit mein Quilt-Top beim Quilten nicht verrutscht. Wir starten in der Mitte mit dem mittleren Stern und den möchte ich gerne mit einem Abstand von 1 cm zur Naht steppen. Damit mein Omnigrid besseren Halt hat, habe ich mit doppelseitigem Klebeband versehene Schmirgelpapierpunkte aufgeklebt. Ihr könnt dazu auch Kunststoffpunkte nehmen, wie ihr sie bei euren Quiltlinealen verwendet. Wir legen unser Lineal genau an unserer Nahtlinie an und wir nähen einmal am Lineal entlang. Und zwar so weit, bis unser Füßchen an der nächsten Nahtlinie anstößt. Legen erneut an und wandern wieder zurück. Wenn ihr an einem sehr dicken Punkt ankommt und das Gefühl habt, das geht nicht weiter, nehmt einmal eure Nadel hoch, schiebt das Füßchen einen Stich weiter und versenkt die Nadel. Wenn wir unseren Tischläufer fertig gequiltet haben, schließen wir die Quiltnaht ab, schneiden unser Quilttop zurück und arbeiten ein Binding. Wie das geht, dazu verlinke ich euch hier ein Video. Und geschafft! Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ich hoffe, euch gefällt der Tischläufer und vielleicht arbeitet der eine oder andere von euch diesen Tischläufer einmal nach. Ich wünsche euch eine wunderbare Adventswoche, bleibt gesund und glücklich und denkt daran, was immer auch passiert, einfach weiter quilten. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!